Oh, von links, glaab ich, hör ich was. Was is jetzt hier? Ja, ich schieß. Alter. Ich schieß ja jetzt einmal ein paar Dinger zusammen mit der Pistole. Ja. Trifft 2 Minuten, was, mit der Pistole? Trifft 2 Minuten. Haben mich aber getroffen. Ja, von links. Was, werden wir jetzt von links beschossen, oder? Ja, von links is der Schuss gekommen. Okay, von vorn. Bewegt euch, Leute. Dann können sie nicht sein. Da links is auch eine Base. Ja, genau, der hat auf 30, Nordosten 30. Ja, ich seh ihn schon. Ja, 11. 4, 4, 4, 3. Wo sitzt der Sniper da drüben? Ah, ja. Geht noch nicht aus. Was ist das jetzt für ein Tank? Du kannst von mir nicht snipern. Ja, hab ich grad. Okay. Geil, ich kann den Baum abbauen, obwohl ich gar nicht raus gebraucht. Das ist immer geil. Schau dir das an. Pass mal auf die Base links, Feuer. Das ist ein bisschen vierig, ey. Ja, eben. Die anderen sind in der Base. Oh, auf mich sniped aber nicht zwei. Na gut, wir müssen mal wegen vierig, ja, genau. Oh, erst einmal kurz. Dann müssen wir in die andere Richtung. Ja, da schießen die jetzt wie blöd. Oh, das glaub ich auch nicht. Oh, Alter! Jetzt hat er mich angesniped. Ich hab aushupen müssen. Ja, dann müssen wir jetzt. War nicht mehr safe. Gehst du außer und baust was auf? Ich probier nochmal. Der Sniper-Shot ist besser. Ja, außer, bauen wir neue Base. Ja, ich geh zu euch gleich noch. Zum Babuse, oder? Aber ich muss mal was reinziehen. Ich hab nix mehr. Oh, Babuse, die kommen von vorn. Ei. Oh! Ja, ja, fuck, die haben bei mir da, die haben bei mir da, die haben unter Gebäude, bauen sie auf. Achtung, Achtung, Achtung! Ja, hab ihn niedergestreckt. Ja, der war von mir, die sind noch zwei, ganz unten. Den zweiten hab ich niedergestreckt, aber jetzt bin ich selber down, geil. Wart, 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 da kommt er. Ja, jawohl! Mann! Jawohl! Aber Leute. Ja, da ist noch. Ich komm hinter, aber Mann, ich hab grad noch 14, müsst sein, also, oder er macht sich allein. Warte, ich tu dich wieder beleben. Mace gibt Deckung. Oh, warte, ich hol mir schnell Gnade hin. Ja, pass auf, Bruder. Ja, müssen wir jetzt eh risken. Ja, genau. Wenn wir was, ja. Er ist fast hier. Da ist was Goldenes, nehmt's dem mit, Mann. Das Goldene. Let's go. Bist du fit, Babuse? Ich hab mir grad rein was gegeben, was ich noch kann. Jetzt müssen wir ein wenig vieri. Ja, gehen wir in Zone, bauen wir uns gleich was auf. Oh, die schießen schon von rechts. Sollen wir gleich machen? Haben wir einen Granatwerfer, ist nicht dabei, oder? Nein. Der Goldener ist vorher da gelegen, oder? Nein, das war's nicht. Also ich geh mal vieri, es hilft nix. Ja, da müssen wir her. Ich hab 900 Holz. Da, wo ich hinlauf. Ja, ich hab 900 Stor. Alter, geil. Jetzt baue ich schon einfach mal alles blöd ein bisschen zu. Was ist das? Von links? Ich schieß ihn da. Von hinten. Wo? Da bei NE, oder? 60. Ja. Hinter uns. Ah, ich hab mich ausgeknockt, glücklich, ich bin nicht einmal zum Schießen. Ja. Runter hab ich vor euch. Kommt einer her, immer oder was? Ja. Und ich bau nochmal, ich bau nochmal. Ah, ich werd von hinten. Okay, du musst schießen, wie blöd. Ich werd von hinten von vorn beschossen. Alter, ich kann nicht, ich bau Eisen. Du kannst keinen da bauen, Alter. Ich schieß wie blöd, aber. HP ist da, oder was? Du hast recht. Wo seid's denn ihr? Ist noch einer da zum Bewegen? Ja, schieß einmal auf die Base, Alter. Es sind grad noch sieben, wir haben drei. Mach mal was. Der Mace, tust du den Mace wiederbeleben? Ja, ich hab ihn schon. Jetzt. Ich hab halt auch grad 52, weißt du. Ist schon fast down. Ja, wir sind. Einen hab ich niedergestreckt. Jawohl. Komm gleich. Aber wo kommen die her? Wo, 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 von wo? Ich weiß nicht. Von Norden waren die. War der eine. Einer ist noch, oder zwei. Du, ich muss auch noch ein Medipack. Gibt's Verdeckung? Ich hab nur 58. Ja, die han da oben drin. Wo? Wo oben? Oh ja. Oh, außer damit, außen, außen, jawohl. Hinter uns, hinter uns. Oder hab ich nur noch zwei? Ich hab ihn niedergestreckt. Einen hab ich niedergestreckt von denen. Der liegt oben. Sind grad noch fünf. Ja, ich hab grad noch drei gehabt, oder was? Der läuft da unten, der läuft da unten, links unten. Wo? Ja, da hat er jetzt grad wieder die. Genau, bau. Wo is er, oder? Ich bin neben dir. Wo is er? Ich weiß nicht. Seh nicht. Warte mal. Wo is der da? Schleich mich, schleich mich von links hoch. Hab ihn niedergestreckt. Da is noch irgendwo einer. Noch einer, jetzt bin ich down. Schieß ihn zusammen, der hat nicht mehr viel. Ja, da, hinter dem anderen war er. Schieß rein da. Ja, hab ihn, hab ihn, hab ihn! Boom! Sechs Kills! Booyaka! Ich hab null Kills. Ja, wir haben's gerissen, ja. Ich hab einen. Auf einen brauchen wir. Nein, ich hab null, Alter. Null. Ja, wir haben's gemacht. Sechs, Baby.